So, grüß Heute Blair Witch Project 4, aka Pokémon Go, bei Bracken mit Havis. Wir glauben, wir haben grad was rascheln gehört. Also, dann finden wir ein Pokémon oder so. Pokémon Go ist dieses neue Pokémon-Spiel, das gibt's für iOS und Android. Man geht halt einfach in der Gegend herum. Ja, da werden halt dann irgendwelche Pokémon angezeigt und die muss man halt dann irgendwie finden und wir machen das jetzt halt mitten in der Nacht. In Banz haben wir eh schon verloren, der geht. Hast du's gefunden? Ich find nix. Da ist mein Maxl und auf einmal fangt's irgendwo in den Radar, ich hab da so einen Radius um mich, fangt's dann ins Rascheln an oder du siehst irgendein Pokémon und dann musst du hingehen und das Arschloch fangen. Das schaut auch recht lustig aus, aber das, zuerst hätten wir schon ein paar gesehen. Wir fahren. Gonna catch 'em all, aber mit dem Auto. Wir fahren jetzt eigentlich richtig in die Pampa, weil da ist jetzt gar keine Straßen eingezeichnet. Na voll. Was die? Die Straßen da vorne auf. Alter, nur im Die Straßen hören auf. Nur im hohen Gras findest du die geilen Viecher. Ja, ja. Bei uns ist jetzt die Straßen aus. Alter, Has, Has, Has! Gonna catch 'em all! Oh, da ist ein Has. Aber nicht, Alter. Alter! Ah, so fangen Horrorfilme an. Ja. Ja, Nachtsichtmodus auf der Straße. Oh. Ja, Nachtsichtmodus, Straßen, so kein Handyempfang. Oder einer kommt nicht ins Pokémon Go rein. Ja, einer kommt nicht ins Pokémon Go rein. Ganz klassischer Horrorfilm. Ja, so fangen Horrorfilme an. Ja, da ist eh. Ah, das ist Pokémon! Was? Was, wo? Ja, ich hab schon eins drauf. Na, Evoli wieder. Ah, Evoli. Evoli ist Arsch, Alter. Halt die Goschen, Alter. Das hab ich ja schon. Ja, ich geh's mal fangen. Da muss ich halt da über den Bach hupfen, weil da ist ein Bach im Wald links. Nein, du kannst es einfach, solange es in dem Radar ist, kannst du es nur antippen. Gescheiter Drive-by-Catch, Alter. Boah. Ja, ich bin drin! Ich bin drin, Jungs! Ah, da ist. Ich bin drin! Hey, Alter, da ist er. Fangen! Oh! Nein, der war daneben! Ja. Da hinten hat schon wieder geraschelt, Jungs. Warum sie hier kein Rascheln, Boys? Raschelboys. Da ist irgendwie nie Rascheln. Ja, warte mal. Konzentrier dich lieber mal aufs Autofahren. Das ist ein bisschen wichtiger. Ja, Alter. Da ist ein Bluzuk! Bleib stehen! Halt die, ja! Da ist ein Bluzuk, Jungs! Schieb zurück, Alter, wir gehen das zu Fuß, das ist beschissen, dass wir da Auto fahren. Ja, aber lass mich mal meinen Bluzuk. Nein, scheiß auf den Text. Alter, gonna catch 'em all! Was ist denn das für ein Da ist er! Halt die Goschen, Hans! Da ist ein Paras, Jungs! Ja, drum da ist ein fucking Paras! Focus, focus. Jetzt gehen wir's an. Hey Jungs, ich hab ein Paras gefangen. Halt die Goschen, ich bin grad dabei, ich schmeiß noch drüber. Jawohl. Ich glaub, jetzt hab ich's. Beschissene Sache. Aber ich hab jetzt nie was rascheln gesehen, sondern es ist immer. Nein, aber da vorn, schau, da vorn. Ja, aber schau, da sehe ich irgendwas. Wie finde ich das? Zeig's dem Augerl. Augerl, Augerl, schau her. Da schau her, Augerl. Ja, von das Bluzuk schreibt mir eh schon. Ich war neben. Ich bin 10 Viecher. Der Hans ist Zweite gleich, bei mir hat's drei, vier Mal. Jetzt haben wir einen Roten gefunden neben dem Bach. Rote 1. Das hab ich schon. Was sagt eigentlich WP aus? Das weiß ich nicht. Ich hab 15 Pokébälle gekriegt. Was ist denn das? Ist das ein Baschwar oder sowas? Das ist ein Lapras, oder? Nein, das ist ein Karpador, das ist einfach ein Karpador. Ja, Karpador nehmen wir auch. Aber Karpador, ich nehme alles, was daherkommt. Gonna catch 'em all, Alter. Ich will der Allerbeste sein. Wir haben sowieso einen Schoten. Der Grey Goose soll einfach in der Mitte gehen. Also, weißt du, wie ich mein? Weil sonst haben wir nur einen Schaden. Naja, ich sehe sowieso nichts. Ich sehe, wenn, dann nur euch. Also. Nein, aber ich sag nur, dass man sich nicht wieder. Wir sind einfach mitten im Wald. Ja, also es ist, man sieht nichts, aber es raschelt schon. Ja, deswegen wollen wir da vorne gehen. Da sind einmal zumindest drei. Da ist auch ein Raschler, so vier Raschler, Alter. Ein Karpador ist da irgendwo in der Nähe. Aber gut, wir sind am Boden. Ja, da vorne ist einiges, das ist. Ja, aber ein bisschen creepy ist es eigentlich auch, muss man sagen, wenn man da durch den Wald geht. Ja, scheiße. Boah, das ist mir auch nicht. Und das gleichzeitig Horror-Pokémon. Da sind eh voll die Lichter. Was? Da sind voll die Lichter. Ja, das sind Fischteich, glaub ich. Das ist echt ein bisschen creepy. Was ist da creepy, Alter? Ja, also. Hey, Benzi, ich glaub, das Bluzuk hat sich vertschüsst. Also, aber warte, da ist noch was, schau. Wo? Hier ist der zweite noch. Ich steh drauf, Alter! Das heißt, du stehst drauf. Da vorne in der Kurve. Da, wo ich steh, raschelt's wieder. Ich geh mal da vier, weil da vorne. Wir gehen weiter einfach einmal. Ja, aber da war so wie es nicht der Allerbeste, wenn du rauszupfst wie ein scheiß Karpador. Ja, es war ja kein Karpador, Alter. Aber da hat's auch grad geschehen. Ja, da war das Bluzuk. Achso, war das Bluzuk gehabt? Ich glaub schon. Aber da! Da scheppert's wirklich. Ja, eben! Hab ich ja gesagt. Ja, aber du hast das Bluzuk schon, ne? Da scheppert's voll. Das ist so wie bei den Geisterjägern. Ich glaub, das ist. Irgendwo ist ein Taubsi in der Nähe, sag's euch, Jungs. Ich spür's in meinen Fingern. Du bist hinter meinem Hintern her. Also ich muss mehr zum Fluss. Ja. Warum zum Fluss? Ja, weiß nicht, ich glaub, das war mal da so. Alter! Da is a Tauboga irgendwo. Da is irgendwo a Tauboga, Alter. Wo? Ich weiß net, aber mir zeigt das nur in der Nähe an. Wo siehst du denn das? Da, wenn du unten rechts auf, da gehst, dann siehst du da ein paar Pokémon. Und da ist zum Beispiel Tauboga. Sagst das einmal her. Da. Wo, wie zeigt da? Da geh ich da drauf und dann steht da, das ist auf jeden Fall jetzt ein Karpador. Zu, zu, zu. Da bist so ein scheiß Prolet, Alter, das ist wirklich asozial. Das ist abnormal, wie du am Proletieren bist. Hauptsache jetzt Reroll. Alter, das ist ein Tauboga. Stell dein Auto ein, wir gehen Tauboga. Mit der Chick, ma. Ja. Das ist so asozial. Ich will mir jetzt einen Tauboga fangen. Was ist denn jetzt? Das wird sicher gecopyrighted. Geh, wir haben 2,5 Stunden zum Aufnehmen, das werden wir ja nie erreichen. Das ist a Karre. Da schau. Ja, Alter, Benz, jetzt mach net so viel Meter. Alter, ja, er ist so hyper, Alter. Da scheppert's die ganze Zeit, da ist irgendwo was Args. Ich sag dir das einmal. Da hast du nebenbei. Servus. Gleich einmal hinsorgen, ja. Du sorgst auf unser Tauboga, Alter. Ja, warte mal schnell, ich muss kotzen. Alter, wir brauchen Tauboga, der Benz schnappt uns sonst weg. Aber da vorne ist schon wieder irgendwas. Sag's dir ja. Alter, da scheppert's überall, überall raschelt's. Also Bilanz bis jetzt waren drei Paras, oder? Ich hab ein Paras gefangen, ein Bluzuk hab ich auch gefangen und ein Evoli. Ah ja. Das war aber nicht jetzt. Das Naja, ich hab jetzt auch noch Evoli gefangen. Raschelt schon wieder, der Benz ist. Ich hab schon wieder weggeschickt, die kann man bald irgendwas entwickeln, Alter. Entwickel mal deinen Schwarf. Ah, buh, buh, buh. Entwickel mal deinen Schwarf. Findest du das genauso idiotisch wie ich? Was zum Teufel ist denn da drüben eigentlich? Was heißt da drüben? Nein, ich weiß es nicht. Der Hund rennt schon wieder durch die Wiesen. Benz, was ist mit dir? Hat sie mit dem Auto runtergefahren? Ja, natürlich. Okay. Der Benz hat nichts getrunken. Kannst du irgendwie führen, das schaut sehr Alter, da ist irgendwas! Ja, genau da ist etwas. Ja, aber ich glaub, das zeigt ja nur an, dass da in der Nähe irgendwas ist. Boah, 1000 Viecher, Alter! Und keine Pokémon, was für ein Scheiß. Ja, bin ich da jetzt eigentlich auch drauf mit dem Video? Ja, da ist Kamera. Jetzt da ist Kamera. Wo du mit Auto zu sag, ich wurde geprankt. Wir waren ein Haufen User, will ich auch Kohle haben. Ja. Wir haben jetzt 20 oder so. Wir sind nämlich so Internet-Fame, Alter. 20. So, ihr Arschlöcher, habt ihr jetzt irgendein Viech gefangen? Nein, ich glaub nämlich, dass das Rascheln nur anzeigt, dass ein Ein Fischteich. Er ist so hyped, er muss da geben, er rennt die ganze Zeit. Er ist so pumped, Alter. Voll voraus. Zuerst waren wir daheim, weißt du? Und auf einmal der Benz einmal eine halbe Stunde nicht da. Eine große Runde ums Haus gerannt und überall nach Pokémon. Zidane. Ja. Das ist auch schon lang her. Normalerweise ist er ja immer der geduldigste überhaupt, aber jetzt rennt er voraus. Du kannst ihm fast eine Kutschen anspannen von deiner Eder. Das mag er nicht, der Zahn. Da geht's auch um was. Da hat er ein wenig einen kleinen Arsch. Ja. Was? Wirklich? Immer noch? Wir haben jetzt vom Benz geredet, nicht vom Hans. Ach so, okay. Ach so, okay. Zitat. Entschuldigung, das hab ich nicht gecheckt. Die komplette Eskalation, das müssen wir uns geben. Na, geben wir sie das. Vielleicht eskaliert's da wirklich. So Arctos oder so. Ja, stell dir vor, wir fangen jetzt irgendein Legendary. Oder Lugia. Alter, halt die Goschen, Alter. Ich will alles reinbuttern. Ja, ja, das ist alles Internet, also GPS und LTE. Also der Standard spielt schon, weil ich hab das schon gelesen. Warte, da vorne ist was! Halt die Goschen, renn mer! Das ist nur ein scheiß Taubsi, Alter! Ich fang's mir trotzdem. Da ist ein Raupy. Ja, Alter, scheiß aufs Raupy, oder plätschert was, Alter. Wo ist Raupy? Da ist Raupy. Ich hab noch kein Raupy. Da sitzt der Raupy oder was noch am Boden? Ja, das sieht man halt jetzt nicht, weil's ein bisschen finster ist. Komm jetzt! Zeig her, zeig her, zeig her, zeig her. Da ist das Ding, Alter. Oh, du blitzt mir so in die Augen. Kazing! Wollt ihr euch nicht das Raupy fangen, Alter? Bei mir ist nichts da. Ja, bei mir schon. Guck. Wo ist denn das Arschloch in der Luft? Hörst, Hans? Können wir das Taubsi? Also, das ist ja wirklich idiotisch. Zwei um mich. Nein, das ist der Nach rechts, nach rechts, da ist irgendwo. Ja, wo denn? Da, da, halt die Goschen, Alter! Yes, beim ersten Mal. Oh yeah. Der Bent ist auch so ein Sniper-Dude, Alter. Der sniped die Pokémon weg am ersten Mal. Das ist so das Gespür. Nein, das hat sich aufgehängt. Geschleichte. Weißt du, da trau ich immer scheiß Taubsi. Der Hund ist schon wieder weggeschwattelt, Alter. das weltweit, oder was? Ja, das ist mehr oder weniger weltweit. Ja, und wo sind die geilen Viecher? Überall. Ja, das weiß kein Mensch. In meinem Pokédex. Wenn ich da schon alle hab. Ja, und kann man sowas verkaufen eigentlich, oder? Was willst du denn verkaufen? Ja, weiß ich nicht, Internethandel. Willst du wieder Geld machen draus? Ja, dann hätte es zumindest irgendeinen Sinn. Aber gut. Ja, da steht schon wieder. Schau. So, ich mach jetzt. Du musst halt mehr oder weniger sowieso jedes Viech fangen, was irgendwie aufpoppt. Und dann kannst eins davon verschicken und damit du das andere weiterentwickeln kannst. Ja, nur 37 Prozent Akku, muss man gleich so kaufen. Ja, Alter, das saugt so viel Akku, Alter. Ja, ich steh fast auf. Kaputt, dann hast du irgendwann ein Glurak. Ich hab schon. Ja, dann hast du eh bald ein Glurak. Ja, schön tut's da hinten, gell? Mit dem Karpador hat man bald ein Glurak, ja. Hab ich auch schon gehört. Wenn ich drauf drück, gibt's auch nix. Nein, es muss einfach vibrieren. Dann poppt's irgendwo auf, das Vieh. Ich glaub, das sind nur Spawnpunkte, wo's raschelt. Hörst du da? Ja. In was entwickelt sich das Karpador? Glurak. Jawohl. Weil ich hab so wenig Akku. Oder? Das eh, ja, eh. Irgendwann, wenn du lang genug drauf hupst. Nein, das ist doch irgend so ein komisches Schlangenteil, oder? Ja, ja. Heißt das nicht Glurak? Nein, das heißt Garados, aber ist egal. Ja, es ist nicht so wichtig, es ist fast dasselbe. Ja, es heißt auch fast gleich. Halt die Goschel, halt sie mal an! Alter! Warum geht's eigentlich nicht in die Wiesen rein? Du musst pumpen, wenn du der Beste sein willst. Ja, das weißt du, pumpen, Harrer. Warum geht's dann einfach in die Wiesen rein? Oh, da ist das Karpador. Ja, gemein. Weil's dir zuerst einmal anzeigt, wo du ungefähr hingehen musst. So, Hunskarpfen. Von unserem Glurak, den zukünftigen. So, warte mal. Ich bin so schlecht in dem. Solltest du vielleicht nicht nochmal den Ball treffen? Ja. Warte mal, jawohl. Ah, Hunsviech, Alter! Scheiß Real-Life-Viecher. Wie ein braver Glurak. Was ist denn da für. Hey, zeig mal den Pokédex her. Hans! Hier, bei der Arbeit. Wie kann man den Pokédex anschauen? Drückst du unten auf den Pokéball drauf. Ja. Und dann steht da Pokédex. Okay. Und dann drückst du drauf. Hast du Schiggy? Ja, ich hab mit dem Schiggy gestartet. Schiggy for life. Na, Glumanda. Schiggy wird doch einmal so ein Schildkrott, oder? So ein fette. Ein Glurak. Nein, nicht Glurak, das weiß ich schon. Wie heißt denn das? Ein Turtok. Ah ja. Heißt nicht das. Nein, Garados wird's. Heißt das zweite nicht irgendwie Bubble? Glurak. Bubble. Nein, wie heißt Bubble Tea. Nein, wie heißt denn das zweite Viech dazwischen? Schillok. Schillok. Ah ja. Bubbles. Alter, Mister Bubbles. Bubble, oder? Schau. Mister Bubbles. Mister Bubbles. Alter, wo ist denn der Benzler jetzt schon wieder? Ja, der ist schon wieder Catch 'em all, Alter. Da vorne sind zwei Raschelpunkte. Ja, dann gehen wir zu den Raschelpunkten, oder? Auf jeden Fall, Alter. In die andere Richtung. Aber was zur Hölle ist ein Donnerrotzen? Ja, genau, das hab ich gemacht. Donnerrotzenvieh, Alter. Ja, Pikachu, war das nicht das kleine Gelbe drum, was immer nachgeschwommen ist? Ja, das war das Pikachu. Ich glaub, das. Aber der Benz, wie viel hast du denn schon gefangen? Hast du schon Mew gefunden? Nein. Ich glaub auch nicht, dass Taubsi ist noch da. Ja, das ist immer da. Ich weiß nicht, schauen wir noch vier bis zur Straße, oder? 500. Ja. Aber über die Straßen rennen wir nicht, Jungs, gell? Dein Leben oder Mewtwo? Nein. Ja, der Hans rennt über die Straßen, wenn er Mewtwo sieht. Was ist ein Mewtwo eigentlich? Ja, Mewtwo ist die Genmutation von Mew. Was ist Mew? Irgend so ein arschseltenes Viech. Ein legendäres, sehr seltenes Pokémon. Alter, Hype is going on. Der Benz hat grad Rauch eingesetzt. Jetzt kriegt er 30 Minuten lang mehr Pokémon angezeigt. Halt die Goschen. Er zieht einfach jetzt mehr Pokémon an. Wieso? Nur er, oder was? Ja, nur er. Du kannst es übrigens auch einsetzen. Du hast auch zwei davon. Nein, gefreut mich grad eh nicht. Du kannst mir übrigens mit. Aber das gilt nur für die leider. Aber es gibt irgendein Item. Da ist schon nur eins. Was ist denn jetzt? Und fangen 10 Evoli hintereinander, oder was? Das ist wieder. Nein, ich glaub, hey, das Evoli ist das noch das, wo du die ganzen komischen Steine futterst, oder? Ja, genau, ja. So geil. Wie ist denn das eigentlich mit den Steinen? Den musst du gegens Handy hauen. So lang, bis irgendwas passiert. Ja, wie entwickelt sich das dann? Das ist wirklich eine gute Frage. Mit Steinen? Ja, mit einem Stein. Ich glaub, da gibt's wahrscheinlich auch irgendwelche Items, die du finden kannst. Ja, du musst 5 Euro zahlen. Pokémon hast. Nein, jetzt sind wir ehrlich, das ist jetzt vollkommen idiotisch, oder was wir da tun? Wir rennen da mitten in der Nacht um und um. 13. Ich find's eigentlich saugeil. Naja, kannst du eigentlich gegen andere kämpfen auch? Das haben's Leute, ja, das kannst du bei so einer Arena machen. Ich könnt jetzt daheim sitzen und, weiß ich nicht, kiffen. Das hätt immer noch mehr Sinn als das, was wir jetzt grad machen, aber gut. Du bist ja nur neidisch, weil du auf deinem Handy. Ja, geh bitte. Da geht's nur darum, dass die ganzen fetten Nerds Bewegung machen. Ja. Sieh's positiv. Ja, okay. Ja, na, immerhin. Vielleicht tragt es sogar was dabei zur Gesundheit. Schau, wie er schwitzt. Aber ein paar Todesopfer wird das Spiel sicher fordern. Was, wegen Autos oder weil's irgendwo anstießt? Wegen Autos, weil's auf irgendwelche Grundstücke rennen, wo's die Besitzer erschießen, weil's auf Polizeistationen rennen, weil's mitten in der Nacht in irgendwelche Banken einerennen. Solche Geschichten. America, fuck yeah, oder? Ja, sicher. Straßenlaternen emittieren auch Infrarotstrahlung, insofern kann ich mein Handy andrehen, das ist sehr gut. Das heißt, ich hab a Hand frei, das heißt, ich kann a Tschick anzünden. Ja, nix natürlich. Reine Pleite. Keine Pokémon im Müll gefunden. Willst du das jetzt in den Mistkübel, oder was? Nein, ich hab nur gar kein Bio. Ich schrei eigentlich ein bissel laut für das, dass es mitten in der Nacht ist und da Leute drinnen. Ja, wir müssen dann nachher sowieso zu Jet fahren. Der Hund, der rennt ja heute nur bis auf den Ötscher auf. Hasen, weiß ich nicht. Wir gehen jetzt bitte weiter. Wieso weiter? Richtung. Ich war zurückgegangen jetzt zum Auto. Ja. Da hinten ist Flieger sind. Scheiße. Das ist zu gut, Alter. Aber warum verhuckt euch nicht einfach ins Auto und spielt's im Auto? Das ist so Weil das fad ist. Das ist wirklich ein bissel fad, weil das ist Cheating. Das ist Cheating. Wir machen kein Drive-by. Pokémon fangen, Alter, was geht? Wir machen kein Drive-by. Sicher. Aua. Oh, was ist da? Da. Was, mal zwei? Tauboga, was? Ein Tauboga? Ja. Ein Scheiß, du Arschloch. Und da war nur eins. Hast du schon gefangen, oder was? Ja, da war nur zwei irgendwo. Aber ja. Alter! Ich hab auch irgendwas. Da jeder wartet davor schon. Alter, ein Nidoran. Das sitzt genau auf deiner scheiß Windschutzscheibe. Ja, voll, da ist. Da ist es, Alter. Ah, voll daneben. Daneben, Alter. Schau's an. Nidoran männlich. Ah, voll daneben. Nein, daneben. Ja. Nein! Ah. Ich hab's. Komm jetzt, komm jetzt. Die zwei dann nicht weiter, die fangen jetzt Pokémon im Auto. Ja, da war grad ein Nidoran, Alter. Ein Tauboga! Alter, Tauboga! Alter, Nidoran und Tauboga, Alter. Fuck you, I'm rich as fuck. Und der Eder presst zu hardcore hinter mir. Das weiß ja ich nicht. Sehr klar. Hey! Oben, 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 bremst, bremst, bremst! Da fährt der Eder drei, Alter. Da fährt man drei. Ja, Drive-by Gletscher, Alter! Ich hab's, ich hab's! Ich hab's! Ja! Alter! Oh, mein Drive-by, Alter! Look at it! Batterie fast leer, fuck, ich, aber oben. Das löscht wieder mal, oder? Nein, aber es ist einfach geil. Da ist irgendwo ein Tentacha. Wir bleiben jetzt nicht mitten auf der Bundesstraße stehen für den scheiß Tentacha. Ja, mitten auf der Bundesstraße. Da ist der Renner. Schau. Ah ja. Der hat irgendwer schon eingenommen. Mit seinem Tauboga. Das ist ein Tauboss, Alter. Ja, da muss ich aber. Ach so, nein, ja, das ist eh die. Aber der laggt grad nur ein bissel. Der ist nur ein bissel hinten noch, ja. Den musst. Ah, der hat, Alter, ich bin voll eingeschleppt, das ist so lustig. Fuck you. Also jeder fährt vorbei, oder? Ah ja, stimmt, ich seh's auch. Ja, bleiben wir da stehen, oder? Ja, wart gleich, wart gleich, wart gleich. Ich muss gleich mein Krabi noch catchen. Da ist ein Pokéstop, da krieg ich Pokébälle. Ernsthaft jetzt? Jetzt mein ich, jetzt geht's um alles. Alter, Alter. Ja, das machen wir dann nachher. Ich hätt fast den Benz vorher zu einer Vollbremsung veranlasst, weil ich ein Owei gefangen hab. Alter! Alter, jetzt geht's ab, Alter. Scheiße! Ach so. Du musst nur auf das blaue Icon draufdrücken. Ja, Alter. Alter, eh, da wohnen Leute vielleicht! Und ich hab dann drei, Alter, wir können zur Arena fahren, ich bin Level 5. Ja, halt die Gosch, wir fahren jetzt nicht zur Arena. Alter Junge, dann kann ich den scheiß Mongo fetzen. Ja, dann hast du halt drei Pokébälle gecatcht. Alter, Alter, halt, hör auf jetzt. Okay, jetzt ist wieder lila. Ja, jetzt hast du's halt. Bist du Arsch. Fick dich! Ja, wir fahren noch uns. Ja, wo fahren wir denn hin? Weiß nicht, eine Runde. Ja, aber der Witti hat jetzt eh grad keine Masken auf. Nein, ich film ja. Ich film dich auch grad. Ja, dann passt. Ja, wir können nur. Hey, aber eins bitte gleich, nicht irgendwo gar stehen bleiben. Eh nicht. Ja, ich fang's eh Drive-by. I don't even care. Oder fahren wir gleich zur Schule in Tatz? Das ist zu gut. Jetzt hat er sich getraut. Nein! Zu weit entfernt, geh halt. Ja, aber du kannst Eier kriegen auch oder so. Genug Eier. Filmst du eigentlich noch? Alter, ich hab den Pikachu versandt. Alter, das ist echt bitter. Fuck. Weißt du, ich bin grad so nachgerannt vom GPS. Ja, mir hat's nicht einmal angezeigt, Alter. Ja. Scheiße, Alter. Fuck, Junge. Und wir sind am Sichli vorbeigefahren. Ja, bei mir war kein Sichli. Bei mir schon. Ein scheiß Sichli, Alter, wie geil ist denn das leicht? Alter, wie ist das Myrror-Planet? Ich hab's, ich hab's. Wo fahren wir jetzt eigentlich hin? Weiß nicht. Pokémon fangen. Alter, bleib da irgendwo stehen. Ja, warte dann. Ich hab's ja gefangen. Da sind so viele Pokéstops. Alter, jetzt müssen wir auch ansteigen. Alter, halt die Goschen. Was ist da? Wir könnten gleich am Busbahnhof stehen bleiben und eine heizen und da. Am Bahnhof ist sicher Pokéstop, wieso? Da ist eine Arena am Bahnhof. Nee, gar nicht, egal. Ja, fahren wir mal, fahren wir zum Gym eine heizen. Fahren wir mal zum Gym. Ja, da bist du jetzt am falschen Weg eigentlich. Ja, ist ja wurscht, ist ja wurscht. Ich kann eh da außen fahren und dann nochmal. Achso, nein, da muss ich nochmal umdrehen. Kommt eh nicht durch. Wenn's 1000 PS. Wenn's 1000 PS. Das hört sich an wie ein Lied von der ERV. Ja, 300 PS. Ja, da ist eh. Okay. Direkt beim Bahnhof ist die Arena. Dann ist da beim Post ist nur so ein Poké. Was ist das? Wo haben wir grad? Das war Pokéstop. Bei der Post ist ein Pokéstop. Und da ist schon der nächste. Ja, Items oder Pokémon? Und habt ihr's gefunden? Alter, brauch ich da jetzt wirklich also eine Brutmaschine, damit ich das Ei ausbrüten kann? Willst du verarschen? Das Statement dazu geben. Ah, das war eigentlich eh ganz ein netter Hund, war das jetzt eigentlich. Du hast wahrscheinlich nur auf sie geschaut. Nein, ich hab auf den Hund geschaut. Silberner Pitbull. Alter, 8 Prozent Akku. Kannst du bitte kurz woanders hinfilmen? Was suchst du da? Das ist Radfahrt. Alter! Da muss irgendwo das Netz sein, oder? Ja. Was ist mit dir? Na, na, na. Das ist der Hawaii-Toast, Toast Hawaii schmeckt allen gut. Was ist mit dir? Sucht euch einer keine Frau. Ja, das war jetzt nur Hype ein bisschen am Anfang, aber ich find's schon ganz ziemlich, ich find's eigentlich ziemlich lässig. Das Spiel wird Beziehungen zerstören. Ein Fazit, bitte. Ich will nicht anfangen. Ich fang an. Ja, es ist eine absolute Katastrophe. Jeder rennt nur mehr mit seinem Handy umetum und ja, es ist eigentlich das, wo. Ja, aber klar, glaubst du, dass das jetzt jeder macht? Naja, na ja, ja, was heißt jeder, aber es reicht ja eh, wenn's ein Drittel macht, oder? Tut mir leid. Aber schauen die nicht jetzt auch schon aufs Handy? Und alle rennen durch die Gegend. Ja, aber es ist gescheiter, sie schreiben irgendwie auf WhatsApp, als wie sie fangen irgendwelche fiktiven Viecher irgendwo. Ja, aber gut, es ist ja, nein, ist nur mein Fazit, aber bitte. Ja. Jetzt bist du dran. Also bitte. Wie Einstein gesagt hat, die Technologie wird uns irgendwann ausrotten. Nein, aber ich find, das ist jetzt kein Unterschied, ob sie jetzt das spielen oder ob sie jetzt irgendwie Clash of Clans spielen oder irgendwie sowas. Was ist denn das schon wieder? Ja, Clash of Clans, so ziemlich das bekannteste iPhone-Spiel, was es überhaupt gibt. Da fangst du ein Glurak. Davon kannst du Glurak fangen, auf jeden Fall. Wenn du dein Karpador entwickelst, ja. Auf Level 1000, oder ist das? Ja. Level 1000. Level 1025, glaub ich. Das ist ein Faktor 10. Da lernst du Pyroschlag oder so. Ja, ich war dafür. Gut. Ich war dafür, du sagst auch noch was dazu, weil ich glaub, du bist am hypedesten jetzt von dem. Ja, das ist voll der Hype. Ich find das ziemlich geil, Alter. Ja, das ist schon lieb. Muss ich sagen. Das ist schon lieb. Ich find das ziemlich Ja, das ist wieder so richtig, das ist trotzdem einfach, weiß nicht, Geocaching. Bad Company 2, nur Suchteln. Ja, so arg ist es nicht. Hast du eigentlich einmal geocached? Nein. Nicht? Weil das könnte auch was für dich sein. Das könnte so richtig. Ich glaub, das ist ab und zu ist ganz leiwand. Also wenn du so dazwischen einmal spielst oder so. Wenn's grad, das spielst du nicht den ganzen Tag und du rennst nicht den ganzen Tag durch die scheiß Gegend. Ja, weil der Akku nicht so lang hält, du Pfeifen. Abgesehen davon rennst du den ganzen Tag durch die Gegend und suchst Pokémon. Das spielst du halt einfach für 15 Minuten oder so, wenn du gleich Zeit hast. Alter, das habt ihr jetzt 3 Stunden gemacht. Nein. Ja, weil wir's einmal einen gescheiten Test unterlaufen haben. Ich find's ganz lässig. Also, bitte, auch noch ein Fazit. Mein Fazit ist, solange es nicht ein bisschen ausgeklügelt ist und es quasi nur aufs Fangen geht und ohne Kampf und was hier was, ist mir noch ein bisschen zu wenig. Es wirkt nett im Ansatz, Was mir am Arsch geht, das hab ich zuerst schon gesagt beim Autofahren, es baut sehr auf Großstädte auf. Du hast im Prinzip, wenn du sagst, eigentlich ist es geil, du gehst in die Pampas, weiß nicht, haust dich auf einen Berg auf, da ist nichts. In die Großstädte, tschack, brack. Da findest du Pokéstops, alles. Das ist ein bisschen Arsch. Ja, das ist ja irgendwie an Real Life gegrenzt, weil wer geht auf einen Berg auf? Naja, ja, aber wenn du geile Pokémon findest. Aber wenn du Pokémon normalerweise nimmst, du rennst irgendwo in die Wildnis und willst Pokémon fangen und nicht einfach in der Großstadt, dass auf einmal Ja, gut. Zubat oder sowas daherkommt. Ja, und aber wie viel fette Leute wohnen in einer Stadt, spielen das und kommen sowieso nie aufs Land, weil sie erstens kein Auto haben, ja, aber das geht nicht bei dem Spiel. Zweitens einmal nicht wissen, wie man auf den Berg aufgeht, und drittens einmal nach 10 Meter eh sowieso eingehen. Darf ich da noch was dazu sagen? Ich würde gern dazu sagen nur, dass dieses ganze System ja komplett dynamisch ist, weil ja alles serverbasiert ist. Das heißt, die können ja noch alles ändern. Die können diese Fanggebiete, wo es welcher Pokémon gibt, ja quasi rund um die Uhr jederzeit anpassen. Gibt's da echt Safari-Zone, ja? Was da noch kommt. Und es ist noch zu früh, ein endgültiges Fazit zu ziehen. Ich glaub, das dauert noch, das dauert noch 3, 4 Monate, wenn nicht ein Jahr. Das ist ja auch noch Version 2.9 oder sowas. Also, das ist wirklich noch relativ früh. Aber ich schätze mal, die wollten es einfach mal ausschmelzen, weil die Leute sowieso zocken. Weil es einfach Pokémon ist und ja, und einmal das Interesse abzuschätzen. Und das ist enorm. Alter, Hans, die Eier zeigt's dir da, aber das sind meine Eier, zeigt's. Und ich glaub, das ist alles so falsch an. Gib mir deine Eier, Brutgenossen. Ja, ich hab keine, ne? Achso. Ja, ich komm grad nicht rein. 10 Jahre von seinem Leben, ich komm einfach nicht rein. Und ich hab's irgendwie, aber du kannst dann auswählen zwischen die zwei Eier. Ich glaub, das ist genug. Viel Spaß mit Pokémon. Die letzten 10 Jahre von seinem Leben.